Aufnahme. Aufnahme läuft. Moin Leute, herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Video. Ark, wieder mit Handwerker Gamer. Hallo, das bin ich im Finsteren. Ja, es geht weiter. Abonniert unsere Kanäle, guckt unsere Videos, liked unsere Videos, aktiviert die Glocke auf beiden Kanälen. Nicht die Wand schlagen. Also, die Türen werden wieder geöffnet. Wo ist die Tür? Wo ist die Tür? Ja. Ah, da. Gut. So, wir müssen alles, was Da oben ist ein grüner Strahl, bin das ich? Wahrscheinlich. Oh, Erstmal, mir ist kalt. wir müssen erstmal kurz runter zum Wasser. Ich habe kein Knüppel mehr. Nicht so schlimm. Es Wir knüppelt müssen nicht mehr. einmal trinken gehen. Ja, Oder ich? ich auch. Ja, aber das ist Ja, Sumpfwasser. Das ist sicher Egal. ungesund. Das Wasser ist Wasser. voller. Nein, Wasser nein. ist Wasser. Das ist voller Bakterien. Hab's getrunken. Ich auch. Gut. Jetzt gehen wir hoch, nehmen alles mit und dann gehen wir weiter. Das Bett kann da bleiben, denn das ist gut. Wenn wir sterben, können wir auch beim Bett spawnen. Ah, wir müssen eigentlich alle 10 Meter ein Bett haben, oder? Ja. Also ich habe kalt, sagt mir das Spiel. Dann nimm mal so viel, wie du packen kannst. Also E drückseln. Da geht ja alles weg. Ah, das nimmst alles du mit, hä? Nimmst du den Rest? Kriegst du das hin? Ja, So, ja. bis es voll. Kannst du noch laufen gut? Der Henkel vom Gewicht ist noch. Es läuft. Oh, es scheißt, aber es läuft. Ja. Gut. Also mit dem Pete fliegen können wir vergessen. Ja. Ja, das kann man vergessen. Okay, der Aber wir fliegt nicht. Ja, aber wir können ihn voll packen. Ich pack den mal ein bisschen voll. Ich renne nur ganz langsam. Ja, dann gib noch mal ein bisschen was ab. An den Dings da, an den Nee, Petaro. der ist schon voll. Ah, Gib mal mir. Ich hab noch ein bisschen Platz. Aber du bist so klein. Du kannst doch nicht so viel tragen. Doch. Also ich gebe dir mal, was brauche ich nicht? Holzkohle, oder? Mit Ja. O Einfach ein paar abwerfen. Sachen, die schwer sind. Keine Ahnung. So, mehr? Ja, so, jetzt gibt noch eine, zwei Sachen. So, jetzt sollte fair aufgeteilt sein. Ja, jetzt bin ich unter dem Henkel voll. Ja, ich bin etwa beim Henkel. Gut. Okay, und jetzt wohin? Des Weges? So, geht doch. Nimm du mal noch das. So, weiter geht's. Hoffentlich verlieren wir nicht nochmal unsere paar Kissen. Blauer Drop hier oben. Direkt mitnehmen. Also der blaue Strahl da, das ist ein Drop-Drop. Ja. Ja. Ist das gefährlich? Nee. Kann ich da Eine einfach Versorgungskiste. Inventar öffnen und mitnehmen, was drin ist. Zwei Baupläne. Okay, von mir aus. Kann man ja mal Sie mitnehmen. sind schon weg, ich konnte sie nicht Ja, nehmen. ich hab's genommen, ich hab's genommen. Ah. So, wenn wir jetzt. Sind wir nach jetzt auf dem rechts. Berg? Sind wir Nee. schon? Wir sind noch im Redwood. Im roten Wald. Ah, Redwood. Wir dürfen einfach nicht sterben. Ja, das wäre schon ein bisschen nervig. Ja. Wollen wir ein Bett bauen zum Überleben? Nee, ich glaub, hier ist eine ganz gute Area. Immer auch wieder an die Bäume gucken. Gucken, ob da irgendwo ein Tiger am Baum klebt. Oder eine Katze. Eine Tigerkatze. Ja, sowas in der Art, in der Form. Ich hab grad nicht so Lust auf diese Büsche. Wir gehen mal ein bisschen links in den Büschen vorbei. So, von hier sieht man den Berg da hinten schon. Oh, da vorne sind zwei Terror Birds. Nein, droht uns, droht uns. Renn. Rip. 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 Was ist mit Ripley? Ja, ist tot. Wir können. Ich bin tot, ja. Der Pete wird auch sterben. Wahrscheinlich. Du bist Ja, auch keine tot. Chance. Natürlich bin ich tot. Ich spawn perfekt. Ich renne jetzt dahin. Oh ja, ey, gleich steht oben und ein Pteranodon wurde von Carnotaurus gebracht. Oder er macht es auf richtig fett Babbo und tötet alles. Aber wie kann man jetzt beim Oh. Bett Ist das spawnen? Bett grau? Ja. Ja, wir hatten nur ein Bett und ich habe das jetzt benutzt. Es spawnt doch. Wenn ich meine Items hole, du könntest bei Südzone 1 spawnen und dann probieren, dahin zu laufen. Oder du könntest jetzt 15 Minuten warten, bis das Bett weg ist. Oder warten, bis ich mein Zeug hab und ein neues Bett bauen kann. Ach, ich Südzone 1, Ja, würde ich vorschlagen. Weil dann kann Weil ich wir auch haben etwas machen. Ja, wir haben ja alles eigentlich getötet, was gefährlich ist. Wenn es nicht gerespawnt ist, natürlich. Ja, aber das kann ja immer wieder respawnen, oder? Ja. Ah, es ist immer noch finster. Zum Glück habe ich da das Gamma. Ah, der Pteranodon ist tot, ja. Ich dachte mir schon, hä? Kann ja nicht sein, dass der überlebt hat. Oh Gott. Und wie finde ich jetzt wieder zu meiner alten Leiche? Ich Das kann dir müsste sagen, jetzt wenn ein drück grüner Strahl M, sein, oder? Map öffnen, etwa in der Mitte der Map. Etwa Also ich habe die Map geöffnet. bei 60, 45. Man fängt immer bei Koordinaten von links an, ne? Weißt du, oder? Ich habe die Map in der Hand, aber ich sehe nicht drauf. Wie mache ich das? First Person. Was? First Person. Ah, First Person, so, ja. Also wo sagst du, muss ich hin? 60, 40? Mitte der Map so etwa. Ja, die Map nützt ja gar nichts. Ah, die ist ja für Zeitverschwendung. Okay, ich versuche jetzt mal. Ich habe eine Menge Viecher weggelockt. Und irgendwie lebe ich noch. Also ich könnte ja selber auch ein Bett bauen, oder? Ja, theoretisch schon. Dann hätten wir wie zwei Betten. Okay, ich bin tot. So gut wie. Das klingt nicht gut. Vielleicht lebe ich. Beeren essen, Beeren essen. Ja, ich habe regeneriert ein bisschen. Ich habe die Viecher in der Sackgasse gelockt und die sind jetzt teilweise stuck. Wie habe ich das überlebt? Und stuck ist was? Hängen fest Ah, zwischen unzerstörbarer Stein und unzerstörbarer Baum. Nicht unzerstörbar. Zwischen unzerstörbarer Baum und großem Stein. Okay. Oder? Ah. So. Ich bin da in einer ganz schönen Gegend, aber ich habe keine Ahnung, ob ich beim Sumpf bin oder nicht. Habe ich meinen Du Fallschirm kommst noch? auf ihn. Nee, der liegt bei der Leiche. Also du kommst ungefähr in die richtige Richtung, habe ich gesehen. Ja, ich denke, hier ist der Sumpf. Da ist schon mal Krokodil, das ist ja mal sumpfig, oder? Sumpf. Ja, genau. Okay. Und dann sind wir da drüben ein paar Mal gestorben. Dann weiter mach hinten ein paar Mal. Nach oben und ein bisschen rechts. Ah, jetzt hat er ins Wasser geschissen. Ja, kann er doch. Ja, aber jetzt sieht die Hose ja nie aus, dieser Grusel. Oh no, mich verfolgen schon wieder 30 Trodons. Das Leave me alone. Das sind diese Kniebeißer. Kniebeißer, ja, die sind mühsam, Kniebeißer. Aber so andere Art Kniebeißer, die dich bewusstlos schlagen. Geronimo! Weggeluckt. Ja, aber du bist getötet. Ja, ich hab sie den Berg runterspringen lassen. Ich spawn jetzt mal Südzone 1 und lauf dahin. Das krieg ich hin. Ja, ich bin jetzt beim Bett. Ja, dann musst du einfach wieder nach oben und rechts. Das Bett müsste ja schon bald wieder verfügbar sein, oder? Es geht etwa Oh, 15 da Minuten. ist ja ein Wasserfall. Das ist ja so schön. Aber den habe ich vorhin nicht gesehen, da bin ich falsch. Was sind hier so Hast du viele jetzt Viecher jetzt? mein Axt und so Zeugs, hast du alles dort gelassen? Natürlich, ich habe mein Zeug auch nicht bekommen. Ich war die ganze Zeit beschäftigt damit, Viecher wegzulocken. Und irgendwie sind hier am Strand dort jetzt wieder ein Therizino und zwei Raptoren. Aber an denen bin ich vorbeigelaufen. Ah, ich hänge in einem Busch fest. Ach, der stellt sich ja doof an, da der Charakter. Ah, ich denke, ich sehe meinen Strahl. Okay, gut. Dann gehe ich doch zu meinem Strahl. Und Was hol meine du aber nie machen darfst, ist deinen Strahl mit einem grünen Drop, also Versorgungskiste mit einer grünen Strahl da verwechseln. Das sollte man nicht tun. Aber immer oben dran gucken, wenn oben dran so ein leuchtendes Blitzportal ist, dann ist es eine Versorgungskiste. Wenn es einfach nur ein grüner Strahl ist, der nach oben geht, einfach, dann ist es die Leiche. Also ich glaube, ich sterbe. Ja. Von Terror Terror Bird. Bird, was das immer ist, das ist ein Terror Ja, Bird ist halt. Nee. Ja, ist wirklich. Der ist nervig. Hey, cool. Der heißt Terror Bird, weil er die Leute auf der Insel, also uns, terrorisiert. Ich bin beim Bett gespawnt. Hehe. Oh, ich bin gleich beim Bett. Also jetzt muss ich wieder zu meinem weiteren Strahl. Hä? Jetzt habe ich schon zwei Wenn wir Strahlen. zusammen dahin gehen, haben wir höhere Chancen. Dann Da kann könnte theoretisch einer weglocken und der andere geht dahin und holt das Zeug. Also ich konnte nicht weglocken, ich war sofort tot. Ja, wahrscheinlich hast du nicht so gut auf Speed geskillt. Gar nicht. Ja, eben. Ah, Ich bin nein, jetzt kommen schon wieder so Mücken. Ja, du bist auch links lang gegangen. Mister Intelligent. Du musst rechts lang. Ich bin doch am richtigen Ort. Ja, naja. Hab ich die gekillt? Du nimmst einen Umweg auf jeden Fall, aber es ist kein so großer. So. Ja, hallo. Hier. Also, oh Gott. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Oh Ah, da bist du ja. Hallo? Da oben auf dem Baum ist so ein Raptorvogel. Ich würd da mal Hallo. weggehen. Mensch. Gehen wir mal hier durch. Hier lang. Bevor der Vogel wiederkommt. Jetzt links. Vogel verfolgt uns nicht, okay. Diese Folge ist wieder ganz im Zeichen von wir rennen zu unserem Leuchtstrahl und versuchen zu überleben. Ja. Und wenn uns jemand fragt, und was habt ihr heute so gemacht? Wir sind gestorben, gerannt, gestorben, gerannt. Ah, ich kann mal noch einen Schluck Kaffee trinken. Ich auch. Ah, Mist. Das Mikrofon Ah, ne, leer. mein Kaffee ist schon leer. Mist. Ah, So, so. da rechts habe ich mich geopfert, um Leute wegzulocken. Hier links müsste also der richtige Strahl sein. Irgendwo hier vorne. Lad mal deine Ausdauer auf, falls wir gleich rennen müssen. Ausdauer? Oder komm Also. erstmal zu mir. Ja, wo bist denn du? Ich bin weiter in die Richtung gerannt. In welche? Geradeaus und links ein bisschen. Also da, wo da der, Jetzt links. Nasenbär Ja. ist, da der. Der Scheißer, ja. Links. Ja, das. Ah ja, da. Aber mein Strahl ist da drüben. Ich weiß. Lad mal Ausdauer auf. Ja, Ausdauer ist voll. Dann rennen. Ah, das sind wieder da die Scheißdinger da am Boden da. Oh ja. Hier. Da vorne ist ein Terrorbird. Gleich hier müsste doch Aber der, irgendwo die Leiche noch sein. rechte Strahl. Dort ist so ein ganzes Zeug, oder? Weil da beim linken Strahl, das ist ja nur der nackte Körper. Der eine ist der richtige Strahl, ja. Hier irgendwo sind wir doch gestorben. Da ist ein Beutel. Das ist meiner. Ich hab mein Zeug. Das da? Ich hab meinen auf jeden Fall. Ah, Sattel und so Zeug. Ja, den nimm den Sattel mit. Also alles nehmen, alles übertragen so. Ja, Achtung, da. Das Dieb, der hat was geklaut. Ich will gar nicht wissen, was. Vielleicht war es was Wichtiges. Wenn er was Wichtiges geklaut hätte. Da hinten sind andere Tiere. Was hat er geklaut? Achtung, Tier. Ach, hab's gewusst. Tier bei dir, großes Panzertier. Das ist friedlich. Friedlich. Ah, ich glaube, ein Ark ist Hast du nicht dein Zeug? Hast du dein Zeug? Ja. Also alles? Ja, Alles, was du vermutlich. hattest. Nein, Hast du nicht. auch ganz viel. Hast du auch ganz Werkzeug und viel. so hatte ich nicht. Aber das war ja auch die falsche Leiche da. Du hast die falsche Leiche gefunden. Ja, müssen wir doch deine richtige suchen. Ja, hier ist Du noch bist ein doch auch- Strahl. Du bist doch hier irgendwo, hier müsstest du doch gestorben sein. Da, wo ich auch gestorben bin, hier irgendwo in der Nähe. Da ist was am Boden. Ein Artefakt. Ja, das ist das, was ich hab ich weggeworfen, das ist ein Skin. Also, Aha. Nutzlos, meine ich. Ah. Das ist Müll. Müll. Nutzloser Müll. Ja, hier irgendwo am Boden müsste noch eine Tasche liegen von dir. Ja, hier. Das Ah, nein. Achtung, renn, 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 renn. Schon wieder rennen. Ja, natürlich. Das Ding bringt dich um. Was läuft mir nach und wohin renne ich? In welche Richtung? Renn einfach mal ein bisschen. Warte, warte, warte. Lock's links ab. Ich schieß's ab. Renn einfach ein bisschen rum, so dass er dich nicht trifft. Ja, er trifft mich aber schon ziemlich toll. Ja, ich schieße ihn die ganze Zeit ab. Ich bin so ein bisschen. Ich merk's. Ja, ich habe jetzt schon mehrere Level gemacht im Tod. Ich habe mehrfach Level im Tod. Er ist gleich tot, er ist gleich tot. Hab ihn. Er ist tot. Also ich kann schon wieder bei Bett spawnen. Ich habe ja gesagt, wir müssen ganz viele Bett machen als 10 Meter. Ja. Also. Guck mal, Keine Dieb. Ahnung, wo ich jetzt wieder durch muss. Ja, nach oben. Und diesmal rechts dann abbiegen. Ich komme mal ein bisschen Ja, in deine Richtung. Es ist so ein bisschen, es ist zwar dunkel, aber mit Gamma Aber ist neblig. über hell. Ja, genau, Neblig. so nebelig. Also ich Ich mach's mal ein versuche, bisschen dunkler. Was ich mach's dunkel. Rechts. Ich hab's dunkler gemacht, es müsste. Ja, ich weiß nicht, aber es müsste eigentlich. Du müsstest. Ich bilden über dir quasi. Hier müsste ein Weg sein nach oben. Ja, müsste dich gleich sehen. Ja, du kommst in die richtige Richtung. Aha. Du rennst gerade in zwei Richtungen. Ich renne in zwei Richtungen. Ja, Also in die Richtung, wo du gehst, aber rechts. Rechts davon, 90 Grad rechts. Aber da hinten ist mein grüner Strahl. Ja, da, wo du deine Items verloren hast, oder einfach irgendeinen Strahl? Da, wo ich vermutlich das letzte Mal gestorben bin. Ja, weil wir sind alle drei. Ist doch so, ja. Wir sind alle drei. Hier, wir sind hier. Ich, der Pterodon und du, wir sind alle drei gleichzeitig gestorben quasi. Und wir sind alle an derselben Stelle gewesen. Das heißt, es muss ja eigentlich dort irgendwo sein. Korrekt. Wir farmen einfach dort alle Büsche weg. Achtung, Dieb, ein Dieb, ein Dieb, ein Dieb. Der hat mein Schießpulver geklaut. Oh, dieser Lümmel. Hast du Pfeil und Bogen mit Schießpulver? Ja, nein. Das Schießpulver, was wir gecraftet haben. Ah. So, irgendwo, da musst du ja noch deinen Strahl siehst du wahrscheinlich nicht. Doch. Farm mal einfach die Büsche weg. Ich Dann übertrag mal alles, so. Da hast du das ganze Zeug. Nein, ich habe kein Werkzeug und nichts. Was hast du denn in deinem Inventar? Ganz viele Skins. Ja, du brauchst keine Skins. Du musst deine Items suchen, nicht deine Ja, Skins. ich glaube, ich habe die ganzen Skins jetzt schon mehrfach. Ja, wirf die doch weg. Nein, die brauchen ja kein Gewicht. Das Problem Ja, aber ist, die ich müsste jetzt mal Inventarplatz. meine alte Leiche finden, weil die alte Leiche, die hat eine Axt, ein Beil, eine Ja, Steinhacke, eben, das mein ich ja. Bogen, Die müssen wir ja Fallschirm. Die will ich ja die ganze Zeit suchen. Aber du sagst die ganze Zeit nur, ich hab mein Zeug, aber nicht das richtige Zeug, ich hab nur meine Skins. Ja, ich hab meine Skins, aber nicht mein richtiges Zeug und ich weiß nicht, wo meine Leiche ist, geschweige denn, wo du bist. Oh, stirb, ey. Kannst du mal ein bisschen etwas sprechen, damit ich mich an der Stimme orientieren kann? Hallo, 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 hallo. Ah, mach das mal. Hallo, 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 hallo. Oh, ich hätte das Hier Gefühl. lang, hier lang, hier lang, hier lang. Das klingt ja super cool. Aber ich kann's nicht orten. Ah, du musst einfach nur weiter nach oben in Richtung Berg. Wie schwer ist das denn? Ja, ist schwer, ich sterbe ja immer. Also Ja, ich ich hab lauf hier jetzt wieder mal. Ich hab wieder alles umgebracht, was gefährlich ist. Ich hab einen Terrorbird umgebracht, ich hab Pegomastax umgebracht, ich hab einen Kani umgebracht. Also wie Ich viel hab Berg brauche ich denn noch? Ja, Bin ich hier liegt eine Tasche. Ist es deine richtige? Kann Nein, sein. das ist auch nur eine Skin-Tasche. Bäh. Ey. Wie viele Skin-Taschen habe ich denn schon verloren? Viele. Da hinten ist noch eine Tasche. Okay, das ist vermutlich auch eine Skin-Tasche. Nein, da sind deine Items drin. Und viele Skins. Ah, Ey, nochmals. hör auf, diese Skins zu sammeln! Ich sammle die doch gar nicht. Ich will die ja nicht mitnehmen. Wieso hast du denn dein komplettes Inventar mit Skins voll? Hier, du musst rechts. Rechts gehen. Einmal 100 Grad rechts. 100 Grad, also. So, dann 100 Grad, das sind 90, 100, so. Ja, du kommst näher. Da diesen Hügel runter und dann geradeaus. Seh dich da hinten schon. Ja, Hier, ich hab wo der ganze Müll rumliegt. Ich hab dann einen grünen Strahl wieder. Ja, hier, genau hier ist deine Scheißtasche. Oh. Da, vergraben unter dem ganzen Dreck. Das ist alles unseres. Nein, deins. Das ist deine Skins. Nimm die mit. Hier, da ist deine Tasche. Ah, jetzt habe ich die Das Tasche gefunden. musst du mitnehmen. Die Skins brauchst du nicht. Ah, ich habe wieder Fleisch. Ich bin wieder voll ausgerüstet. Ja. Und jetzt hier mitkommen, ohne mich zu verlieren. Wir müssen diese Richtung. Also ich muss mal noch etwas essen. Ja, okay. Das kannst du gerne machen. Jetzt Gut. ist es auch wieder ein bisschen heller. Oder? Ja, es ist Dunkler. doch hell, oder? Genau genommen. Wir müssen jetzt weiter in die Richtung. Du bist langsam. Sprintest du überhaupt? Nein. Nee. Ja, okay, ich würd schon teilweise sprinten, weil sonst geht's schneller. Aber ich bin ganz überladen, ich hab vierfach Skins. Ich Oh, muss dann da mal hinten hab irgend- ich was gehört. Ich muss dann irgendwann mal noch Skins Oh, abwerfen. da kommt was, gleich. Also durch den bauen, Busch. Sofort ein Bett bauen, Bett bauen, damit wir spawnen. Nein, nur was Kleines kommt. Ja, was Kleines. Auch kleine Viecher machen Nee, tot. kommt doch nicht. Kommt weiter. Ich bin vorhin von einer Mücke gestorben. Ja, die Mücken sind auch OP. Aber die Kniebeißer, die einen da, die Pegomastax, die sind nicht so OP. Weil die klauen dir nur was und dann rennen die weg. Ja, sind wir dann gleich auf der Waldgrenze. Ja, wir müssen da hoch. Okay. Da Auch links. So, was links? Ja, so wie ich laufe da, oder? Und, Ja, ja, so etwa. Ich würde schon ein bisschen weiter rechts erstmal gehen. So, also so wie du gehst, weil da links habe ich nochmal Terrorbird gesehen. Ja, und sofort ein Bett bauen. Bett, Bett. Ja, warte, warte, bleib kurz hier unten. Wir bleiben kurz hier unten. Ich will kurz. Bleib mal stehen, ne? Ich Ich will da. Ich kann nicht Ah, mehr. Mücken, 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 Mücken. Ich hab doch gesagt. Bett bauen, Bett bauen. Hast du? Hast Da du oben ist Hani, geh da weg. Geh da weg. Da, Ich bin Oh ja Gott. weg. Ah, da oben sind aber, die sehen gefährlich aus, die Tiere da. Ja, was denkst du, wieso ich sag, pass auf. Oh, mich greift schon wieder so ein Sauding an da. So ein. Und ich bin völlig überladen mit Skins. Er lernt nicht aus seinen dummen Fehlern. Er lernt nicht. Er lernt nicht. Er will nicht lernen. Doch, ich bin ganz clever. Ich stehe hinter dem Fels und er kann mich nicht pieken. Super. Komm mal ein bisschen weiter den Berg runter. Nein, ich bleib genau da. Der sieht dich jeden Moment. Jetzt renn. Renn runter. Warum? Wir müssen noch den Berg hoch. Ja, schon, aber. Ich kann nicht rennen, ich bin viel zu schwer. Ja, warte. Dann geh rückwärts von ihm weg. Der kann mich nicht töten, der ist. Okay, er Doch. Kann mich doch töten. Ich schieß ihn an. Wir killen den, bevor So. Er uns killt. Okay, ich lenke ihn da so ein bisschen mit meiner super Taktik ab und du killst ihn dann. Ja. Mach ich. Ui, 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 jetzt musst du aber gut killen, du, und schnell. Was denkst du, was ich mache? Ja, schlag weiter drauf. Ja, das war nicht so. Er ist tot. Er ist tot. Ah, ja, Das ich war's auch. wert. Ich bin Das auch war's tot. wert, aber. Das war's Jetzt wert. spawn beim Bett und komm wieder und rennen nach oben. Ja, ich bin schon 20 Mal gestorben gefühlt. Ah, mein Kaffee wird kalt. Ja, wenigstens sind wir jetzt die tödlichen Viecher los. Vorerst. Okay, ich spawne jetzt beim Bett. Du kannst mir ein Bett bauen, oder? Ich probiere gerade ein Bett zu bauen. Ah, ich bin so, aber das geht ja nicht lang, bis ich wieder tot bin. Ja. Im Prinzip ist das wie bei Battlefield-Spielen. Ich komme auf die Welt, bin tot, komme auf die Welt, bin tot. Weil da erschießt mich auch jeder und alles. Ah, was war das? Was war das? Ein Thylacoleo. Ja, genau. Das meinte ich mit Katzen, die am Baum chillen. Ja, das sieht aus wie eine Katze am Baum. Hab ich ja auch gesagt. Wie weit bist du mit dem Bett? Weil sonst muss ich da Südzone 1 spawnen. Ich probiere gerade, das Bett auch dahin zu platzieren, wo ich die Basis hinpacken will. Aber da hinten war halt irgendwo, glaube ich, Hyäne. Okay. Ich probiere erstmal, an einen sicheren Ort zu kommen. Ja, oder kann ich irgendwo anders spawnen? Bin ich näher dran? Ja, ich glaube nicht. Und du müsstest auf jeden Fall dann durch den Sumpf gehen, wenn du irgendwo spawnst. Deswegen empfehle ich dir das nicht. Ich werde dir wohl empfehlen müssen zu warten. Also dann machst du jetzt mal einfach ein Bett, damit ich nicht Ich bin am warten Kani muss. vorbeigerannt. Ich bin am Kani vorbeigerannt. Da unten, was ist denn da noch, eine Hyäne? Oh Gott, ey. Ich könnte auch Nordzone 3 schwer Nein, nicht Nord. Norden ist böse. Ja, darum Das ist das steht ja da, Eisbiom. darum steht ja da Du willst auch nicht im schwer. Eisbiom spawnen. Du willst das nicht. Nein, will ich nicht. Gut. Ich will in deinem neuen Bett spawnen, aber es steht noch keins. Ja, aber gib mir noch ein paar Sekunden. So 20. Eine halbe 20 Minute. Sekunden. Okay, ich stopp die Zeit. Etwa. Ich bin an Also, allem vorbeigerannt. 5 Sekunden sind rum. 10 Sekunden sind rum. 15. Das waren 20 Sekunden. Ich baue gerade den Boden hin und jetzt. Zack, zack. 2 Betten. Ja, da gibt's ein Bett. Hat das gleich 2 Betten gebaut? Ja, natürlich. Immer besser. Das ist ja voll clever. So, gut. Ich bin wieder im Spiel. Aber ich habe keine Items. Ja, die liegen noch dort, dass du sie verloren hast. Und wo habe ich die denn verloren? Das ist dein letzter Strahl. Aber da unten, das sind Hygiene. Hygiene? Hyänen. Hyänen, ja. Ja, ich würde an denen irgendwie vorbeigehen. Ich arbeite noch daran, erstmal die Basis ein bisschen auszubauen, kurz, damit ich Schränke hinpacken kann. Okay. Hast du mir etwas Werkzeug? Nee. Da muss ich ganz dringend einmal zum Wasser runter. Hast du Weil ich Durst? Verdurste. Ich habe einen Brunnen. Im Boden blinkt nix. Aber ich habe ganz viel Brunnen erforscht. Es bringt nix. Einmal eine Schrank dahin. So, ich pack mal kurz alles weg. Meine Skins. Nein, die Skins kannst du behalten. Okay, ich werfe jetzt meine Skins ab. Das ist Endlich. Endlich. mit O abwerfen, oder? Ja. So, meine Skins sind weg. Einmal ein paar Skins. Ja. Ich muss einmal runter zum Wasser. Und Ich nicht. vielleicht steht gleich oben eine rote Meldung und vielleicht geht's mir gut. Dir geht's gut. Hyänen da und das ist ein Sabertooth. Oh no. Oh, you gotta be kidding me. Alter, die wollen mich doch verarschen. Was haben wir hier? Stimbeere ist immer gut. So, ich habe da mal ein paar Sachen genommen. Dann kann ich vielleicht was bauen. Wenn ich jetzt die Stimbeere, die packe. Ich probiere nach lebendig nach unten zu kommen. Mein Bogen geht kaputt. Ich kill 2 Sabertooths. Verwenden kann ich nicht, okay. Ich würde dir vorschlagen, mal ein Lagerfeuer dann schon mal zu bauen und ein bisschen Sachen zu farmen, um die Böden zu erweitern. Strohböden? Nein, Stein. Ich hab doch keine Steinböden. Und du solltest mal gucken, dass du vielleicht deine Items holst. Du hast 2 Betten dort, das müsste reichen für dich. Okay, ich habe jetzt mal, ich kann eine Steinaxt bauen, einmal herstellen. So. Ah, ich kann da ein bisschen Kleider bauen. Kleider machen Leute. So. Geht doch, Alter. Dumme Viecher. Dann kann ich da wieder was anziehen, damit ich nicht so nackt rumlaufen muss. Du hast Unterhosen, du bist nackt. Ja, aber jetzt bin ich weniger nackt. Also Stimmt. ich habe jetzt wieder so eine Steinhacke halt nur. Bloß eine Steinhacke. Ja, erstmal. Ja, aber Ja, ich trotzdem. bin gleich unten beim Wasser gewesen. Dann. Also jetzt muss ich zu meiner alten Leiche zurück. Zu deiner Erneut. neuesten Leiche. Zu einer weiteren Leiche von mir. Und mal sehen, wo die steckt. Müsste ich die nicht irgendwie angezeigt kriegen? Ja, die ist auf, ich sag mal so, auf der anderen Seite des Berges so ein bisschen. Wenn du vom Berg runter guckst, nach links um den Berg rum, auf gleicher Höhe etwa. Ah, sind wir auf der anderen Seite des Berges? Nicht ganz, aber teilweise. Bin gleich wieder oben, dann kann ich dir zeigen, wo. Ah, ich hab mich, glaub ich, schon so stark verlaufen, dass ich nicht mal mehr weiß, wo ich gestartet bin. Aber du bist in die richtige Richtung etwa gegangen, glaub ich. Keine Ahnung. Ja, du bist gut in die richtige Richtung gegangen. Wenn du jetzt den Berg anguckst, musst du einmal rechts rum. Ah, ich seh dich. Ja, ich helfe dir direkt. Wollen deine Hallo, Items nicht grad verlieren. Mensch. Musst hier rechts rum, wenn du irgendwas siehst, ein Vieh, ein großes, aggressives, dann sag Bescheid. Übrigens, diese Vögel, die hier rumfliegen, die werden auch aggressiv. Also ich sehe da wieder so ein Kano? Nein. Jetzt Was ist das? Ah, ein Säbelzahntiger. Sabertooth. Okay. Kümmere mich darum. Oh Gott. Also schaffst du den? Bollerback, Bollerback. No! Schlag ihn mal ein bisschen. Den kannst du, glaube ich, mit der Axt oder so fertig machen. Ich schieße mit dem Bogen noch drauf. Ich helfe dir. Ja, gerne. Geht doch. Na, endlich. So, bau dann ab. Ich bin fast tot schon wieder. Wir gehen jetzt hier links rum. Zum Weg weiter. So, die Basis ist da. Hier gleich. Wenn wir rechts runter gucken. Ist doch das. Weil ich glaube, es ist ein bisschen zu weit gegangen, glaube ich sogar. Es könnte hier unten, hier weiter, ein bisschen weiter unten, glaube ich. Oder? Ah nee. Wir sind noch nicht genügend weit gegangen. Komm weiter, weiter um den Berg rum. Da vorne ein Kentrosaurus, auch aggressiv. Das ist der mit der Treppe auf dem Rücken. Mit den Stacheln, ja. Aber wenn wir dran vorbeilaufen, vielleicht bemerkt er uns nicht. Hier müsstest du vielleicht irgendwo sogar deinen Strahl schon sehen. Siehst du schon deinen Strahl? Nein. Kein Strahl. Ich hier dran vorbei. Noch kein Strahl. Hm. Achtung, Achtung, Viecher, Viecher. Was ist Aggressive Viecher. das? Grüner Adler. Ja, weg davon. Hier links. Oben. Hast du Warte, Fleisch? wir sind einfach auf den Berg hochgelaufen. Ich habe nur noch wenig Fleisch, aber ich kann dir vielleicht. Wir müssen zurück. Wir sind viel zu weit gelaufen. Okay, zurück. Nicht hoch, nicht hoch. Ich hochgehen, ne? Ah, nicht hoch, sondern runter. Ja, links runter. Bin schon wieder ein paar Dursten. Ach, Ah, ich auch. Ich muss zum Wasser. nichts. Also ich habe Ah. Hunger und Durst. Ja, aha, da bist du. So, hier irgendwo nach links müsste dein Strahl, glaube ich, sein. Guck mal die ganze Zeit nach links. Jetzt guck in die Richtung, aber so ein bisschen rechts, links noch. Vielleicht siehst du dann den Strahl. Nein. Und sonst weiter hier lang. Dann könnte hier irgendwo. Ja, Aber ich glaube, hier ist die Stelle, hier ist die Stelle, hier ist die Stelle. Weiter dem Weg folgen. Aber ich habe ja auch nicht so richtige irgendwas Wichtiges verloren, abgesehen davon. Oh, hier, ich sehe es, ich sehe es. Ich sehe den. Zack. Da. Da, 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 da. Ah, ich werde irgendwie angegriffen von... Vogel. Umbringen. Ja, hat er gemacht. Ah, nicht der Vogel soll mich umbringen. Aber Ja, jetzt weißt du ja, wohin. ich kann jetzt aber Oh Gott, oh Gott, oh Gott. spawnen. Ah! Ja, Also- ich habe zwei Vögel am Hals. Also ich denke nicht, dass ich weiß, wohin. Aber ich Doch, doch. Habe ich jetzt keinen Durst mehr und keinen Genau. Hunger. Also ist alles viel besser. Oh Gott. Oh. Ah, ich Muss habe einfach alle nur- Skins wieder. Und den Berg rumrennen. No, no. Oh no. Das habe ich nicht mit eingeberechnet. Ah! Dumme Vögel. Du, das ist irgendwie... Oh. Kann es sein, dass du getötet wurdest? Natürlich bin ich gekillt worden. Und ich kann nicht mehr beim Bett spawnen. Weil beide Betten benutzt wurden. Aber ich renne jetzt einfach den Berg hoch. I don't care. Wir brauchen mehr Betten, glaube ich. Ja! Du weißt ja noch, müsstest ja noch ungefähr wissen, wo lang, oder? Ja. Ah, scheiße. Ah, ich bin wieder voller Skins. Dann wirf sie doch weg. Ja, ich kann nicht laufen und werde angegriffen von so einem Spasti da. Ja dann, renn. Ja, ich kann ja nicht, ich bin voll. So, in den Schlag. Ah, warte, was ist das schon wieder? Ich bin immer noch viel zu schwer. Ach, Ah, du bist bewusst, das war wahrscheinlich ein Also- Ah, ein Skorpion. Ja, ein Skorpion. Ich bin mal wieder gestorben. Ja, okay. Aber ich kann jetzt beim Bett spawnen wieder. Gut. Also Und wir Raptoren brauchen sind da. mehr Betten, ich bin sicher. Wir brauchen vielleicht so 10 Betten. Eine Ja, ganze Bettgemeinschaft. werden wir machen. Können wir gerne bauen. Sobald wir unser Zeug wieder haben. Ja, das ist ja genau das Problem. Ich schaffe ja das Zeug nicht. Ich muss ich ja an häufe so viel Leiche vorbei. Über Leichen. Durch die Mitte durch. Funktioniert immer. Ein tödliches Wesen links, eins rechts und einfach durch die Mitte. Oh no, nicht schon wieder. Und diese scheiß Kosmetik verstopft mir die ganze Zeit den Rucksack. Dann heb den doch nie auf. Du hebst den immer auf. Ich nehme immer alles. Wirf ihn einfach instant weg. Ich weiß nicht, wieso du den immer behältst. Ja, genau da, wo du bist, ist seine Leiche irgendwo. Ah, ich werde schon wieder angegriffen. Pass nur auf, dass du nicht mein Zeug nimmst. Keine Ahnung, ich habe mal ein bisschen Zeug genommen. Vermutlich habe ich nur Kosmetik erwischt. Ja, hier müsste doch irgendwo mein Zeug sein. Ich habe hier gefightet, bin hier runter, Ach, hatte keine ich hatte gedacht, Ausdauer mehr. hier überlebe ich. Wo ist meine Tasche? Müsste doch genau hier sein. Also du hattest aber vorhin nicht meine Tasche genommen, oder? Ah, ich habe keine Ahnung. Hast du wohl? Ich suche einfach weiter. Egal. Also wo bist du? Ich bin da, wo du vorhin gerade warst, wo ich gesagt hatte, da ist das Zeug. Da suche ich gerade nach meinem Zeug. Ah ja, ich sehe dich da. Eins, zwei. Ich weiß aber, wo deins ist. Hast du hier an diesem Rand hier, irgendwo hier in der Nähe was aufgenommen? Kann sein. Hier ist... Ja, was kann es sein? Ich habe keine Ahnung. Genau dort, wo du bist, ist dein Zeug. Hier hat's noch mehrere Taschen da. Und gleich eine weitere Leiche von mir. Ja. Weil ich diesen scheiß Vogel da, der killt mich. Ja, dann schlagen wir ihn den jetzt. Schlag den zu Tode. Mit der Faust, oder was? Ja, kannst du ihn gerne niederprügeln. So. Es könnte wirklich sein, dass du meine Tasche genommen hast, mit der verreckt bist und ich jetzt mein Zeug nicht mehr finde. Der Vogel aggrot mich noch nicht. Ich guck mal deine Taschen durch, ob du mein Zeug genommen hast. Wie kann das sein, dass ich jetzt schon verhungere und verdurste? Wieso geht das so schnell? Keine I Ahnung. don't get it. Hast du was eingestellt? Keine Ahnung. Junge, dein Inventar ist schon wieder voll mit Skins. Ja, Ich räum mal auf. ich habe keine Ahnung, wie ich starte ohne Skins. Ich räum bei dir mal auf. Weil ich will ja ohne Skins starten. Diesen Scheiß braucht ja niemand. Das müsste dein Inventar gewesen sein, auf jeden Fall. Jetzt ist da ein Vogel, wo ich hin will. Perfekt. Das Zeug ist auch deins. Hier ist auch deins. War das noch weiter unten? Ich denke nämlich nicht. Aber das muss doch hier irgendwo sein. Vermutlich ist es gar nicht so Produktiv, seine alten Sachen wieder zu suchen. Aber Vermutlich würde wie man sie kann das sein, dass besser ich das neu nicht sehe? herstellen. Ich bin danach nicht nochmal gestorben. Ich müsste doch meinen Strahl sehen. Das heißt, du hast auf jeden Fall mein Zeug geklaut und bist irgendwo damit verreckt. Aber ich weiß halt nicht, wo du überall verreckt bist. Ja, immer am selben Ort. Ich habe da drei Taschen durchsucht von dir und da war nirgendwo mein Zeug drin. Ich bin jetzt irgendwie gefühlt 10-mal an diesem Ort gestorben. Immer bei der Tasche bin ich gestorben. Ja, jetzt weißt du ja, wo du hin musst, ne? Wenigstens. Nicht sicher. Das sind zwei Taschen, da muss ich nochmal durch. Ich hatte das nicht, das kann nicht sein. Was ist das? Was ist das? Das hier. Das könnte meins sein, aber es war nicht meins. Ah! Ah ja, du hattest mein Zeug genommen. Hattest unser beider Zeug und bist damit gestorben. Ja, kann sein. Nicht kann sein, ist so. Ja, kann und ist so. Aber du hast jetzt dein Zeug wieder. Ja. Da, wo der ganze Dreck liegt, ist auch dein Zeug. Ja. Oh ja, es regnet, das ist gut. Denn da ist man automatisch gefüllt mit Trinken. Ich gehe mal zur Basis und probiere noch mal ein paar Betten zu bauen. Ne? Ja. Damit wir Ich kann mehr jetzt Betten wieder haben. im Bett spawnen, ich bin ja wieder gestorben. Ja. Da ist eine Tasche, wo extrem viel Müll drumherum liegt. Und das ist eine andere Tasche, wo ganz viel Müll runter liegt. Zwei Raptoren sind bei dir. Ah ja. Danke. Ich renn mal ein bisschen weg von denen. Hast du sie weggelockt? Gut. Dann kann ich sie nämlich töten. Ich weiß nicht, sie haben mich über den Wow, wie viele Felsen. sind das da unten? Sie haben mich über den Felsen hinausgetrieben. Das ist eigentlich gut, weil jetzt sind sie unten und ich kann von oben reinschießen. Aber sie hat kein Bett mehr. Ja, ich kümmere mich kurz um die Raptoren. Dann kann ich den Bett holen. Ah, ich kann bei unserem mittleren Alten Bett. Bett. Ja. Da Ja, bin ich ja kannst du auch vorhin machen. auch gestorben. Und wie komme ich jetzt raus? Ist da keine Tür, ist da noch da? Tür ist offen. Gut. Ich hab 3 Raptoren schon tot. Jetzt 4. Noch einer übrig, sagen wir es mal so. Ah, Mist, scheiß Katze. Ah, ich seh's. Aber ey, gute Nachricht. Die Raptoren sind weg. Ja, und das Bett oben kann ich wieder spawnen. Ah, aber wir brauchen dringendst ein Lagerfeuer. Ich kümmere mich Und kurz darum. mehr Betten. Wir brauchen mehr Betten. Ja, das kümmere Weil mich ich gleich sterbe drum. häufiger, als dass wir Betten haben. Ja, und ich sterbe grad sehr stark daran, dass ich einfach kalt hab. So, wir verstehe, wir sterben jetzt erstmal nicht mehr ab der Kälte. Aber wir brauchen mehr Ressourcen, um das Haus zu erweitern. Ich pack mal mein Zeug ein bisschen weg, damit, naja, wir wieder Platz haben. Hab auch keine Pfeile mehr. Auch ein Stroh. Ja, wir können weg. Endlich. Also geh dein Zeug holen. Ich. Ja, was, wie, was? Okay. Ich kümmere mich um Betten und du probierst das Zeug zu holen. Welches? Ja, Welche ein dieser 10 Inventarzeug. Leichen? Ah, das ist da bei den Vögeln drüben da. Ja klar. Wo, was sonst? Ja, aber die fressen mich sicher wieder. Ups, das war ein bisschen hoch. Ja. Du kannst ja auch ein Leben nutzen, um sie wegzulocken. Theoretisch. So, ich kann vier Betten machen. Schon mal. So, jetzt haben wir vier Betten mehr. Sechs Betten dann. Das wird doch erstmal reichen. Ja, das sollte erstmal reichen. So, jetzt bin ich da, wo ich ständig gestorben bin. Mal sehen, ob da noch irgendwo eine Tasche steht. Siehst du irgendwo einen Ort, wo ganz viel Dreck rumliegt? Also Skins. Also die Kisten da, die Boxen. Nein. Und dort wäre dann dein Ah, richtiger Stuff. ich denke, ich habe mein Zeug. Ah, ich bin schon wieder überladen. Da waren zwei Taschen nebeneinander. Und bei diesen zwei Taschen hattest du bei beiden Sachen drin. Einmal Ledersachen. Und beim anderen hattest du diese Steinspitzhacke und noch ein paar Sachen. Ah, jetzt habe ich schon wieder zu viel abgeworfen. So. Okay. Ah, ich bin immer noch ein bisschen schwer. Ich komme jetzt mal zurück, weil ich habe jetzt wieder all mein Zeugs. Hast du alles oder die Steinspitzhacke und so? Ich habe die Oder hast du direkt die Metall? Die Okay, du hast Metall? Okay, gut. Ja. Ich bin eigentlich jetzt wieder so weit wie vor einer Stunde, wo wir angefangen haben. Ja, das ist auch gut. Ja. Die Stunde Was sagt war eigentlich jetzt der Timer? 51 Minuten, sagt der Timer. Aber unsere Spielstunde war jetzt eigentlich gar nicht so produktiv. Ja. War es jemals richtig produktiv? Irgendwie finde ich wieder den Nachhauseweg nicht. Ja, du, ich sehe dich da oben, links von dir, nach unten ein bisschen. Ich sehe dich doch dort. Ja, und du bist bei der Basis? Ja, quasi. Dann komm ich mal zu dir. Meine Ausdauer. Von hier siehst du die Basis. Ah, da fliegen Steine rum. Ja, dann bist du richtig. Ah, also, da. Die Basis. Meine Axt ist kaputt. Wir brauchen enorm viele Steine. Und ja, du darfst dich da ruhig angesprochen fühlen, wenn ich sage, ich brauche Steine. Also ich muss jetzt mal kloppen. Steine kloppen gehen. Ich hab da noch Steine. Wie viele? 18. Das reicht nicht. Ich brauch mehr. Ich brauch etwa 125. Oh, du hast 10 Metallbarren, stimmt. Das könnte, warte mal. Kurz gucken. Einmal 18 Steine und noch Leder. Okay, wir haben schon mal eine Werkbank. Okay. Das hätten wir schon mal, aber wir brauchen noch einen Ofen. Erstmal. Ein paar Bolas wären nicht schlecht. Einen weiteren Fallschirm. Ein paar Pfeile. Ja, das sollte erstmal reichen. Ich kann auch von hinten an den Schrank. Ja, natürlich. Das ist ja der cool. Oh ja. Was Warum mehr Stein? hat mein Charakter? Hat der Hunger? Der hat Könnte Durst. sein. Ja, vielleicht hat er auch Hunger. Nee, ich esse mal was. Vielleicht wird's besser. Ah ja, es wird besser. Mehr Stein. Ich muss mal kurz essen. Dann iss. Ja. Wir brauchen einen Brunnen, ich brauche Wasser. Kannst du gerne nach unten zu Wasser gehen. Und trinken gehen. Aber pass auf. Ja, wir haben ja jetzt genug Betten, oder? Ja. Gut. Und es wird schon wieder dunkel, wart. Schon wieder. Also ich baue jetzt ein bisschen Steine ab. Wir brauchen einfach mehr Stein. Mehr, na, mehr eigentlich nicht wirklich. Ich bin schon wieder voll. Wo ist die Basis? Basis? Also da brennt ein Feuer. Wie kannst du das nicht sehen? Feuer? Keine Ja, Ahnung. hier weiter unten. Ah ja, da unten. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, mit wem spiele ich eigentlich? So, Stein, Stein. Wo sind jetzt alle meine Steine? Ah, da. Sieht das geil aus. Da, Steine. Okay, geil. Okay, der Schaft ist voll. Ja, nicht schlimm. Hast du noch irgendwas für einen Schaft zu bauen? Der Schrank ist wieder ein bisschen entleert. Ich wäsche jetzt mal meine Skins ab. Endlich. Also die ich noch habe. So viel habe ich ja gar nicht mehr. Endlich. Das brauche ich nicht, das brauche ich nicht, das brauche ich nicht. So. Ah, ich hatte gar nicht mehr so viele Skins. Gut. Ah, ich könnte mal noch ein... Also, Resistance, hast du gesagt, müsste ich skillen, hä? Ich habe jetzt mal Resistenzen gemacht. Gut. Ah, jetzt kann ich schon wieder das andere Gamma nehmen. Das Gamma mit, ich mache alles hell. So, wir brauchen mehr Steine. Was ist das eigentlich? Das ist ja schon Folge 5, oder? Ja. Dann wäre das ja schon die letzte. Nein. Da machen wir morgen sicher noch eine, oder? Ja, morgen, übermorgen, übermorgen. Ja, vermutlich nicht. Aber vielleicht. Aber eine machen wir sicher noch. Ja. Weil wir haben Und ja dann wahrscheinlich diese eine große Folge da, Pause. die zählt gar nicht richtig. Und vielleicht irgendwann geht's weiter. Vielleicht an irgendeinem Samstag, Sonntag. Kann man dann wieder eine Folge aufnehmen. So einmal pro Woche. Theoretisch, oder? Ja, das Spiel braucht zu viel Speicherplatz auf meiner Festplatte. Ich muss es dann Ist mal halt arg. wieder, ja, muss es mal wieder löschen. Das sind 500 Giga. Das ist viel zu Ich viel. auch. Hast du jetzt einen zweiten Schaft? Nein, ich brauch Stroh. Weil ich bin dermaßen voll. Ich habe ganz viel Stein. Kannst du mit Stein etwas anfangen? Ja klar kann ich das. Weil dann werfe ich Aber den ich hab sie Stein nicht. einfach ab, oder? Ja, aber ich brauch dann Stroh. Geh Stroh holen, schnell. Bevor ich zu voll bin. Also wie kriege ich Stroh? Beil Ja, auf Baum. Bäume hacken, oder? Mit Axt. Ich meine Spitzhacke. Spitzhacke. Ja. Und da die großen Bäume, die lassen sich hackseln. Oh scheiße, Nee. das war ein zu großer Sprung. Die zu großen Sprünge, jeder kennt's. Wo haben wir da? Da will nix Holz geben, da. Ja, dann sag ihm, es soll geben. Ah, scheiße. Was war das? Ah, Ich glaub, Mekanöra. das war auch eine Mücke, glaub ich. Schon wieder eine Mücke? Okay. Wir haben jetzt 59 Diese Viecher Minuten. sind, die, ja, die Mücken, die sind die Pest. Soll ich noch spawnen oder brechen wir Ja, hier klar. ab? Hol deine Items. Ah. Aber schnell. Muss ich? Ja. Pflicht. Okay. Pflicht, okay. Ich bin sicher schon wieder voll mit Schrott. Ich Ja, werfe kann das jetzt hier über den Hügel raus. Ja, das ist Gut. unglaublich, dieses scheiß Kosmetika da. Wer spielt mit Kosmetik? Wieso verklicke ich schon wieder? Ich habe doch so viel Rüstung an. Naja, eigentlich nicht. Ich werde sterben noch. Wir haben ja genug Betten. Ja, schon, aber dann werde ich wahrscheinlich da wieder sterben. Auch Schuhe, Handschuhe. Gut, ich habe mein Zeugs wieder. Ich komme jetzt aber zurück. Ja, ich sterbe nicht mehr. Mir ist kalt. Ja. Wenn ich nur, Was denkst du, was bei mir ist? Weil ich sterbe. Wenn ich nur wüsste, wo zurück ist. Hoch den Berg und dann links. Und das Gute ist, da, wo wir sind, hat es zwei Wege. Einmal links und einmal rechts hat es einen Weg nach oben. So eine Art Gang. Ja, du bist nur 50 Meter von mir entfernt. 50 Meter sind in dem Spiel nicht viel. Ja, jetzt links, sobald es geht. Und dann wieder in Richtung nach unten. Du siehst ja das Licht. Jetzt nach unten. Ja, genau da, wo du bist, nach unten. Welches Licht? Ja, links von dir, nach unten. Ich bin irgendwie ganz weit unten jetzt. Ja, du bist dran vorbeigelaufen. Du bist den Berg hochgelaufen, bist da am Berg entlang gelaufen und bist dann wieder nach unten gegangen. Du hast unsere Basis geskippt. Du bist 100 Meter weit weg. Du warst vorhin 50 Meter weit weg und jetzt bist du 100 weg. Ah, Ei, vielleicht bin ich da runtergefallen. Ich mach gleich das Projekt beenden und hol mir einen neuen Partner. Du musst nach unten, nicht den Weg über die Steine. Einfach nach unten. Du bist schon wieder dran vorbeigelaufen. Was? Ey, wenn ich jetzt verrecke wegen dir, weil ich dir sagen muss. Hallo, hier. Du musst hier nach unten. Ah, Guck da mal ist kurz. die Basis. Mach mal kurz Gamma an. Komm mal kurz zu mir. Komm kurz zu mir. Gamma, Gamma, okay, Gamma. Ja, guck mich kurz an. Du warst hier unten, bist hier hochgelaufen. Und da bin ich Ne, abgestürzt. siehst du mich? Siehst du mich noch? Ja, nein. Ja, dann verfolgt mich mal. Lauf mir mal hinterher. Komm mal kurz da hier hin. Nicht runter. Ja, ich muss ja irgendwie irgendwo. Hallo, hier. Ja, du bist da hochgelaufen, wo du bist. Läufst diesen Weg hier hoch. Ah, ich komme auch mal runter. Bist hier hochgelaufen. Nach hier. Und die Basis ist in diese Richtung. Geradeaus da runter. Dann bist du hier lang gelaufen. Da bin ich Hier dann abgestürzt. Guck mal, da links ist die Basis. Du bist an der Basis vorbeigelaufen und dann wieder nach unten gegangen. Du hast einfach einen Kreis um die Basis herum gemacht. Ha! Das kann nicht jeder. Ja, weil nicht. Doch, das kann schon jeder. Aber es macht nicht jeder. Weil niemand sonst so dumm ist und einfach einen Kreis um die Basis macht. Meiner läuft nicht mehr so geschmeidig. Was sagt der Timer? Sagt der Stunde? Ja, Stunde 3 sagt der Timer. Ja, wo bist du? Ja, gleich bei der Basis, aber ich habe Knochen. Wieder verlaufen. Ja, vermutlich. So, So, Leute, das war's gut. mit der Folge. Guckt unsere Kanäle, abonniert unsere Kanäle, guckt unsere Videos, aktiviert die Glocken. Habt noch tolle Tage. Habt noch viele Spaße. Alles Mehrzahl. Ciao. Tschüss.